Die andere Sache, was ich habe sich ausgelernt in Ukraine, meine Mama hat sehr Mühe gehabt, als ich will reden Jiddisch. Nicht in der Heim, Jiddisch in der Heim ist gut, aber in draußen, für andere. Sie hat sehr Mühe gehabt, speziell in Ukraine, wie sie gewesen allein. Ist mir gehen zusammen, meine Mama hält meine Hand und sie sagt zu mir in Jiddisch, keiner ist nicht da, wir sehen nicht keinen, komm Chaimel. Chaim ist mein Tatens Namen. Damals haben wir nicht gewusst, so lebt nicht. Aber also, das ist gewesen ihr komm Chaimel. Also wie wir gehen, sagte Mama zu mir, er geht uns noch. Gebe ich einen Guck, ja. In Jiddisch kann ich nicht sagen dir, was es ist. Nur in Englisch, es hat ausgesehen wie eine Baglady. Mit einer Sachkleidung angetan, man sieht nicht, kein Pony. Und sie stinkt nicht. Aber alles fällt herab von ihr. Es ist nicht gewesen, eine sehr schöne Sache zu sehen oder zu sehen und da wissen sich, was das bedeutet. Die Mama ist gewesen ein bisschen höher, niedriger wie ich bin jetzt. Eine kleine Frau mit einem kleinen Mädel. Und meine Mama stellt sich weg und sie sagt zu ihr in Russisch, du gehst mich nach. Sagt sie in Jiddisch, wenn ich habe gehört, als du hast gesagt zu deiner Tochter, komm Chaimel, habe ich sich ermahnt, wer ich bin. Ich habe sich ermahnt, ich bin ein Jid. Und ich habe sich ermahnt, was ist geschehen mit mir. Sagte Mama, hast du zu weinen? Nein. Komm, sie hat geheißen Dorka. Dorka ist gekommen mit uns und ich habe ihr gegeben mein Bett. Und ich habe gehabt, an Ort zu schlafen. Über dem Ofen gestanden. Und dann ist gewesen als ein Alkohol, wie ich habe gekannt schlafen, was gewesen, sehr warm dort. Und sie hat uns erzählt am meisten, als in einer von den Städten in Ukraine, also wie der Mohammed hat sich angehoben, seien die Ukrainer geworden noch mehr antisemitisch, wie sie sehen gewesen früher, weil sie haben gehabt, dem Deutsch, was hat sie hintergeholfen zu sein, was sie sind. Sie haben zurückgenommen alle Jiden zu well, das heißt ein Emmer ist ein Bucket. Well, ich denke nicht, das war, es wird kommen. Und was er getan ist, man hat geschossen, die sind gestanden herum und die Sprache von Hunden hat sie reingeworfen in dem Well. Ihr ist gewesen sehr schwer, zum ersten bei der Jüngerlach und dann dem Mann. Und sie ist geworden geschossen, nur in den Fuß. Hat sie gewartet, bis Nacht ist gekommen. Sie hat über die Menschen, die sein gelegen leben hier und auch auf ihr, übergekrochene Körper, heraus und angehoben wandern von einem Ort bis an anderen. Sie hat vergessen, was ist geschehen mit ihr. Sie hat nicht gedacht, wie sie heißt, sie hat nicht gedacht, was sie ist gewesen, sie hat nicht gedacht, was ist vorgekommen. Einmal ist der Farmer gewesen, ein guter, hat ihr gegeben zu essen. Einmal ist der Farmer Freu gewesen, ein schlechter, hat sie gar nicht bekommen. Und also ist hat sie gewandert von einem Ort zu einem anderen, bis sie gehört meine Mama sagen, komm Chaimel. Meine Mamas größtes Problem ist gewesen, ich soll nicht reden, kein Jiddisch auf der Gasse, so in draußen. Und bis damals pflege ich eine Sache, Freiheit, wie ein Kind. Wenn Dorke ist gekommen, angehoben zu wohnen mit uns, hat sie dezidiert, als sie muss abhitten, als gar nicht soll geschehen zu mir. Als sie wird sein, also wie ein Schotten ist sie mir noch gegangen. Ich bin nicht gewesen gewohnt, zu haben ein Schotten noch mehr. Ich habe gehabt, das auch Freiheit. Dort, wie die Mama hat gearbeitet und getan Sachen. Habe ich ihr gerufen,
in Jiddisch, der Michiganer Dorka. Später habe ich also sich zerweint, weil es ist gewesen, mies zu rufen, Emerson, also. Aber ich habe nicht gekannt verstehen, was sie geht mir noch. Sie ist gewesen, so wie ein Schotten. Wir haben ihr gerettet. Und wenn meine Mama ist gefahren, kein Israel, von dann, nachdem wie mein Drittmädel ist geboren geworden, oder Drittkind, haben sie angeschrieben in der jüdischen Zeitung, als Sura Korman einer wird sein in Israel und gegeben die Datum, wie wir können ihr sehen. Weil Mama hat gerade gesagt, Freund in Israel, unmisprochen. Kommt eine Frau zu, sie gewesen auf einer Komödie in einem Theater, kommt eine Frau zu ihr und sie sagt, da kennst du mich, Sorge. Meine Mama guckt auf ihr und sie sagt, Dorka. Und beide haben weiter geweint. Und sie hat also gesagt, aber es wird nicht gewesen, dein Töchter, wird ich begangen Selbstmord. Sie hat mir gegeben, den Willen zu leben. Sie hat Chassene gehabt, und sie hat nicht gekannt, haben keine Kinder. Wenn die Mama ist heimgekommen, hat sie mir gesagt, ob du bist in Israel, es soll sein etwas angeschrieben in die jüdische Bundzeitung, als du bist da und was gewollt sein, der Mamas Freund.